Dann mache mer mal weiter. Und zwar hammer die letzte Welt schon. Mit die letzten vier Levels. Und zwar hammer jetzt das Matschdorf. Okay. Ihr räudigen Maschinen. No? Okay. Checkpoint, der erste. Die schauen alle so groß aus, oder täuscht das? Ich glaub, das machen wir nicht lang. Wenn wir so weitermachen. Kommen die da runter? Nicht. Gut. Dann bleiben wir lieber unten. Au, jetzt spawnen sie da unten. Checkpoint. Weg. Oh, jetzt kommen sie aber. Oh, der Große wieder. Gut, Geschwindigkeit. Und wir haben die nächste Stufe erreicht. Halt, da randaliert einer. So, weg mit dem Scheiß. Okay, da haben wir noch so einen. So, Checkpoint. Wir sind in Sicherheit. Oh, jetzt kommen sie wieder. Das heißt, aufpassen. Halt, der zuckt noch. Jetzt nimmer. Oh. Ach so, jetzt kommen die Klone. Allerdings sind die in größeren Mengen ja, wie bekannt, auch mit Vorsicht zu genießen. Ach so. Matschdorf haben wir abgeschlossen. Okay. So, was haben wir denn alles erreicht? 9439. Dann haben wir einen Ghetto Blaster. Kleiner Sombrero. Ja, das war's.